Schmöcke Sie's au? Es schmeckt nach nichts, richtig. Das ist, weil der neue Nissan Leaf null Abgas produziert. Das heißt, er ist voll elektrisch. Und das schafft eine gute Natur. Voll elektrisch, das ist die Zukunft vom Autofahren. Und das macht der neue Nissan Leaf. Er ist auch das erste Elektroauto, das überhaupt je auf der Straße existiert hat im 2010. Wir schauen heute gemeinsam die Neuauflage an. Mein Name ist Lars Lüscher von der Stierli Automobile AG in Zofingen und ich freue mich, wenn Sie uns heute begleiten. Wir sind heute bei der EW Oftringen. Hier hat es eine gratis Ladestation für vollelektrische Fahrzeuge, so wie der Nissan Leaf. Und den schauen wir jetzt von näherem an. Der Nissan Leaf hat zwei Ladeanschlüsse. Der eine, der schwarz ist, der grosse, das ist für die Schnelllader. Das heisst, man kann dort einstecken an einer Autobahn und einen Tee trinken und dann ist die Batterie bereits wieder vollgeladen. Wir reden hier von 15 bis 30 Minuten. Der zweite Ladestecker, das ist der, den man daheim verwenden tut, mit einer Box. Dort dauert das Laden dann eine Nacht lang. Das heisst etwa 6 Stunden und dann haben Sie wieder eine volle Batterie und können am nächsten Tag losfahren. Viele Kunden kommen auf uns zu und haben Bedenken, dass die Batterie nicht langt für die Strecke, die sie am Tag zurücklegen. Das ist aber nicht mehr so. Der neue Nissan Leaf, der mag bis zu 350 Kilometer weit mit einer Batterie. Und die heutige Infrastruktur ist so gut, dass es überall eine Ladestation hat, wo man im Notfall noch aufladen kann. Der neue Nissan Leaf überzeugt mit einem riesigen Kofferraum, wo man jetzt dank seiner Tiefe alles reinbringt. Wenn man den Sitz runterklappt, bringt man sogar Ski rein und man kann getrost elektrisch in ein Skiweekend fahren. Auch auf der Rückbank bietet der neue Nissan Leaf genügend Platz, damit 3 Personen hinten innen hocken können. Und man muss auch nicht auf den Luxus verzichten hinten, weil die 2 äußeren Sitze sind beheizbar. Im Nissan Leaf ist etwas mehr Technik verbaut als bei den anderen Modellen. Das, weil es ein Elektromotor ist. Wenn Sie also einmal nicht wissen, wo gerade die nächste Elektrotankstelle ist, ist das kein Problem. Auf den Displays sehen Sie genau, wo die sich befindet. Ein weiteres Merkmal neben dem guten Aussehen vom Leaf ist das E-Pedal. Das heisst, wenn Sie am Gas gehen, fängt die Batterie sofort an von Energie rückgewinnen, was zu einer grösseren Reichweite führt. Sie merken, der neue Nissan Leaf bietet lauter Vorteile, ist aber überhaupt nicht laut, sondern sehr leislich. Das ist übrigens auch eine gute Sache. So stören Sie, wenn Sie zu Abend mal später heimkommen, Ihre Nachbarn nicht. 100% Fahrspass und garantiert kein Abgas. Weitere Infos bekommen Sie bei uns, bei der Stierli Automobile AG in Zofingen. Wir freuen uns auf Ihren Besuch und führen Sie gerne in die Elektrowelt ein.